Hi friends. Welcome in the Tomong's channel. So my brother Monk will be cooking. Oh no, not cooking. Will be baking the was ist das? Hasenkuchen, oder? Nein, das wird eine Nusstorte. Oh, he will be baking walnuts cake. So Haselnuss. hazelnut cake, not walnuts. Hazelnut cake. So So, these are the ingredients that we need. wir brauchen, warte mal, 200 Gramm Zucker, We need 100 grams sugar. That is what kind of sugar is that? Staubzucker oder deutscher Puderzucker Yeah, butter sugar. und ein Paket Vanillezucker. Was ist das? Ein Paket Vanillezucker, One packet vanilla sugar. ja, Vanilla sugar. und 8 Eier, So 8 eggs. ja, und 350 Gramm Haselnüsse, 350 grams hazelnuts. einen Löffel Mehl, 1 spoon of milk. und einen Löffel Bröseln 1 teaspoon of oder Paniermehl frozen oder vanilla milk. und ein kleiner Löffel Kakao. 1 small teaspoon of cacao. Genau. Finish. So and what, Und what jetzt is wird this? Eier und Zucker Then the egg and sugar wird jetzt zusammengemischt. to mix the Aber ungefähr so sugar and the ice. So 8 15 Minuten nicht ungefähr. ice. 8 eggs. Ice, baby. Oh, Und das ist mehr, weil es für zwei Torten ist. okay. Alright. Noch mehr als 8? Ja. Ich sage, es ist ja für 2 Torten. Das Rezept war ja nur für eine Torte. Das wären ja 2 the Torten. recipe that he said is only for 1 cake, but he will be doing 2 cakes. So. Und ihr müsst unbedingt nehmen eine Form mit 28 cm. Oh, with this form 28 centimeter. Weil das ist viel Teig, sonst läuft er über. Okay. You need 15 minutes. 15 Minuten. Wow, Der muss jetzt so doppelt so lang. groß werden. Der muss jetzt bis hierher kommen, der Teig. I'm trying to help, Ate Florian.
Halo, halo. Halo, halo. Mix, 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 mix. Boah, das ist auch anstrengend. Was machst du dann da? Was ist das? Mit Butter einstreichen oder mit Margarine und dann mit Mehl bestäuben. Ah, he's adding butter. Hallo, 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 hallo. Then now he's mixing the. Oder gib du die Löffel da hinein. Now we will be mixing the. What is that? Haselnüsse. Hazelnut. Ja, geht so, schnell, muss schnell gehen. Muss schnell gehen. Schnell gehen. Muss schnell gehen. Muss schnell gehen. Now we are mixing the hazelnut. Ganun ba nicht alles, Susanne? Nein. Dapat pala isa-isa. Hindi siya ibubuhos lahat. Guter Latte. Es muss einmal, nicht auf einmal. Nein, sonst hat er Klumpen. Ah, Na komm, schule dich. ich bin's, du hast gesagt, nicht so schnell. Ja, schon schnell, aber nicht, aber einmal. Aber das kann man schon, warte mal, das kann man schon so. Genau. So, Nein, noch nicht so. finish. So. Okay. Lecker. Hazelnut cake. Hazelnut cake. The recipe of Pater Florian. Pater Florian, wo hast du es gelernt? Where did you learn this hazelnut cake recipe? Wo hast du es gelernt? Ja, das ist ein altes Rezept schon. Das habe ich mal von wem bekommen. Ah, that's an old recipe. He got it from a friend in Wien. So. We will be put that in the. Wie heißt diese? Tortenform. Form. Das ist so wenig Teig, aber Du hast gesagt nur 2, aber hast du 3 gemacht? ja, weil das ja eine kleinere Form ist. Das ist ja nur 26. Kannst du auch nur 2 machen, wenn du möchtest. Ja, dann ist wieder zu viel Teig. Tataktakin parang isa. Then put that in oven. How many minutes in oven? 50 Minuten bei 175 Grad. 50 minutes by 150 degrees. Degrees na? Heat. Naja, Then we'll be waiting after cooking. Okay. That's it. Let's get next. Passt nicht zusammen? das
passt schon. Finish. 15 minutes. So that's the hazelnut cake. So it's already baked, but he will add fruits and the designs. So my folks, my friends, we are here. My brother Monk is preparing now. Happy Easter, everyone! A blessed Easter. Stay healthy. Now we are in our kitchen, and Father Florian, my brother Monk, he prepares already what he baked since yesterday. He started it yesterday, and now the finished product of his baking is done. Wow! Lekar! Ang sarap! The best baker, my brother Monk, the best baker. Look at him, he's so busy.